Das Deichbrand-Spezial wird euch präsentiert von der Pool Group, partymuggel.de und von der Oxmox, Hamburgs Stadtmagazin. Der Deich brennt wieder. Kein Wunder bei dem sensationellen Line-Up beim Deichbrand-Festival 2010. Mit dabei unter anderem Itchy-Poops-Kid, Bela B., Papa Roach, Matzen und Mr. Yandy-Lay himself. Super Wetter, geile Stimmung und 12.000 Besucher haben dieses Jahr in Cuxhaven-Nordholz bis zum Limit feiern können. Warum das Deichbrand so Hammer ist, könnt ihr am besten selbst beschreiben. Die ganz verschillige Atmosphäre hier. Fans sind cool, Preise günstig. Oh, nicht eins auf, oder? Das Deichbrand-Festival 2010. Kurz und knackig, supergeil. Wir freuen uns aufs nächste Jahr. Seid dabei! Alle Interviews mit den Bands vom Deichbrand 2010 seht ihr bei uns auf www.boostiv.de Get me a bait!